Psychiatrische Erkrankungen müssen genauso diagnostiziert und behandelt werden wie jede andere Erkrankung. Psychiatrische Erkrankungen sind vererbt, aber das erklärt nicht alles. Es ist ein Zusammenspiel zwischen der eigenen Veranlagung über die Gene und der Umwelt, die dann schlussendlich zu dem Risikoprofil führt. Das wollen wir erforschen. In der psychiatrischen Forschung weiß man, dass negative Lebensereignisse eine ganz starke Auswirkung auf das Risiko für psychiatrische Erkrankungen haben. Und diese Risikoerhöhung ist besonders ausgeprägt, wenn diese Ereignisse in der Kindheit stattfinden. Zum Beispiel Mädchen, die sexuellen Missbrauch erfahren haben. Wenn die Frauen geworden sind und man macht ein Bild ihres Gehirns mit einem Kernspin zum Beispiel, sieht man, dass da die Areale des Gehirns, die für die sensible Repräsentation der Genitalien da ist, dass der kleiner ist. Was wir aus der Hirnforschung wissen, ist, dass gerade in der Kindheit sich das Gehirn sehr stark verändert. Die Hirnentwicklung ist abgeschlossen eigentlich erst Anfang 20. Und deswegen, weil sich das Gehirn so stark verändert in dieser Zeit, ist es auch sehr sensitiv für die Umwelt. Das heißt, positive und negative Erfahrungen können hier starke Auswirkungen auf die Entwicklung des Gehirns haben. Dieses Bild ist eines der vielen Schüttbilder von Hermann Nitsch und ich habe es gewählt, weil es für mich Ausdruck ist des Einflusses der Umwelt. Ich glaube, es hat sehr viele Facetten und das eine wäre ja, die Erinnerung an Blut und Gewalt in diesen Schüttbildern. Die Konsequenzen von Gewalt sind sehr gut erforscht. Also wir wissen aus sehr vielen, sehr großen epidemiologischen Studien, dass Gewalt das Risiko eben für psychiatrische Erkrankungen enorm erhöht. Und Gewalt kann möglicherweise auch Spuren in unserem Genom hinterlassen. Eines, was wir gesehen haben, ist es, dass es möglicherweise tatsächlich so diese epigenetischen Signaturen gibt, die schon, wenn die Mutter den Holocaust erlebt hat, während sie ein Kind war, ihren Kindern mitgegeben worden ist. Ein Traumagedächtnis, wie man das vielleicht nennen will. Das letzte Bild von Werner Büttner, es heißt bitte um 20 Uhr wecken. Das hat sicher sozusagen so zwei Aspekte, die man da beleuchten kann. Einerseits, ja, was machen denn psychiatrische Erkrankungen mit Menschen? Sie machen, dass man sich zurückzieht, dass man alleine ist. Aber es könnte auch irgendwie ein Sinnbild sein für das, wo wir hoffen, dass wir vielleicht in der Psychiatrie hinkommen. Wir diagnostizieren im Moment psychiatrische Erkrankungen nach wie vor nur nach unserer Beobachtung und nach dem, was uns die Patienten erzählen über ihre Symptome. Die Hoffnung wäre, dass wir als Psychiatrie jetzt aufgeweckt werden. Das Gehirn ist extrem komplex und wir lernen jetzt in den letzten Jahren unendlich viele neue Dinge über das Gehirn. Es fühlt sich so ein bisschen an, als wären wir im Zeitalter der Revolution. Wir haben neue technische Möglichkeiten, neue Möglichkeiten der Analyse, wo wir Menschen jetzt hoffentlich bald helfen können. Wenn ich eine psychiatrische Erkrankung habe, da bin ich nicht mehr ich selbst. Und den Patienten zu vermitteln, das ist eine Erkrankung und das ist nicht irgendwie ein Wesenszug, der dazugehört. Es ist, glaube ich, auch sehr wichtig und da kann eben auch Kunst helfen.